Am Rande einer Küste eines Waldes, wessen Name gerne verschwiegen wird, sieht man aus ferner See eine Lichtquelle herausragen, welche durch ein Lagerfeuer erleuchtet wird. Um dieses Lagerfeuer sind zwei Wesen zu sehen, die die Form von Wölfen besitzen. Einer dieser beiden Wölfe heißt Dawn und wird die Heldin unseres Abenteuers. Sie sitzt gemeinsam mit Opa Wolfgang, einem alten und sehr weisen Wolf, welcher Dawn als Baby gefunden und großgezogen hat, gemütlich am Lagerfeuer, und erzählt ihr viele Geschichten. Dawn, mein Kind, ich hoffe, das Abendessen, was ich dir zubereitet habe, hat dir gut getan. Du kannst dir gerne noch einen Nachschlag nehmen. Es ist noch eine Menge übrig. Ich bin satt. Ich glaube, ich kriege keinen Bissen mehr herunter. Aber es hat echt sehr lecker geschmeckt. Wie sieht es bei dir aus, Jenny? Ich bin auch vollgestopft und fühle mich eher wie eine Zecke anstatt ein Floh. Aber es hat sehr lecker geschmeckt. Das freut mich zu hören. Doch nun ist es Zeit, schlafen zu gehen, meine Kinder. Was? Jetzt schon? Aber die Nacht ist doch noch so jung. Ja, ihr habt aber morgen einen ganz besonderen Tag. Man wird schließlich nur einmal 24 Jahre, wisst ihr? An meinen Geburtstag kann ich mich selber schon nicht mal mehr erinnern, geschweige denn, wie alt ich bin. Manchmal kommt es einem so vor, als würde die Zeit wie im Fluge vergehen, aber mal auch so, als ob sie stehen bliebe. Opa, magst du mir noch eine gute Nachtgeschichte erzählen? Bitte, ich höre deine Geschichten immer so gerne. Na gut, ich erzähl dir eine Geschichte. Oh, erzähle uns bitte von der Gruselgeschichte. Vom bösen Seeräuber Aaron oder den vergessenen Jäger Dusk. Erzähl mir meine Lieblingsgeschichte, bitte. Oh ja, diese Geschichte von Kerboros ist echt toll. Schon gut, schon gut. Aber danach geht es schlafen und ins Bettchen, okay? Also, wo fange ich denn mal an? Ach ja, vor langer Zeit in einem weit entfernten Land gab es ein Königreich, wo Wölfe und Füchse in Frieden und Harmonie lebten. Dieses Land nannte man Eldoran und es wurde von einem König namens Theodor regiert. Es schien alles glücklich miteinander zu sein. Doch auch das Böse ließ nicht lange auf sich warten. Kerobus, der Weltenzerstörer, ein mächtiges Schattenwesen aus alten Zeiten, überrannte das Land. Viele, die dort lebten, wurden aus ihrem Zuhause vertrieben, verbannt und lebten seither in Angst und Schrecken. Kerobus wütete über alles, was er sah, und hatte nur eines im Sinn: die Welt in absolutes Chaos zu stürzen. Eines Tages erhob sich... Oh, jetzt kommt meine Lieblingsstelle. Oh ja, es gab da einen tapferen Krieger namens Arthur, um den langanhaltenden Kampf zwischen Eldoran und Kerobus ein Ende zu setzen. Diese Zeit war auch bekannt als der Schwarze Krieg. Arthur besiegte Kerobus mit Hilfe eines verderbten Kristalls und versiegelte ihn für 1000 Jahre. Doch für Sicherheit wurde nie garantiert. Der tapfere Krieger ist verschwunden und ist seitdem nie wieder gesehen worden. 999 Jahre sind seitdem vergangen und Generationen haben sich überholt. Der legendäre Kampf wurde zu einer Geschichte und seither hat man auch nichts mehr von dem Kristall gehört. Das Böse hat dennoch nie geruht und hat seine Kräfte gesammelt, um erneut wiederzukehren. Es schlummert bis heute in seiner Höhle und wartet darauf, die Welt erneut in Chaos zu stürzen. Doch es gibt noch Hoffnung. Eine Prophezeiung sagt voraus, dass auch alle 1000 Jahre ein neuer Held erscheint. Ein Held, welcher die Gabe besitzt, das Böse erneut zu versiegeln. So, nun wird es aber auch langsam Zeit, schlafen zu gehen, mein Kind. Du hast morgen einen wunderschönen Tag vor dir. Du, Opa, Ja, Dorn? Was ist denn? glaubst du, dass es Helden nur im Märchen gibt? Nein, das glaube ich nicht. Sie existieren tief in deinem Herzen. Ich wünschte so gerne auch eine Heldin zu sein, wie Arthur, der gegen böse Monster kämpft.